Moin Juri. Komm mal vorne rein. Jo, bis gleich. So, Juri ist jetzt gleich da. Und ja, wir haben jetzt 49,7. Es ist 14:35 Uhr, also ungefähr 50 Grad. Das heißt, wir haben innerhalb von 2 Stunden 50 Grad erreicht. Naja, nee, 9 Grad hat es ja schon. Also. Ist auf jeden Fall auch gut warm. So, ja. Und los. Warum? Kacke, die zu ziehen. Geht schon. Reinnehmen tust du da nicht. Das kann man aber wissen. Ja gut, das laden wir dann nachher ein. Das ist so schwer. Im Prinzip ist das alles. Und hier raus brauchen wir uns jetzt eine Spirale. Eigentlich brauchen wir dafür was Rundes, wo wir das rumliegen können, glaube ich. Ich glaube, es könnte so die perfekte Höhe sein. Können wir hier dann hinstellen? Also der Steigungswinkel, der kann ja gar nicht, das darf ja nicht höher sein als so. Oder beziehungsweise eigentlich sogar nur vom tiefsten Punkt bis zum höchsten Punkt. Also du musst nur tiefer rausgehen als die Wasseroberfläche und dann hast du einen Kreislauf. Wollen wir es direkt rumbiegen versuchen? So, wa? Und hier lasse ich erstmal so. Sehr geil. Ich glaube, es ist eigentlich gut, weil jetzt können wir die Steigung genau ansagen. Erstmal Ja. so wegkommen. Dann, was weiß ich, halt so legt, dann geht hier die Spirale los, das ist meinetwegen hier das Feuer, so wieder rein. Und dann müsste ja die Wasseroberfläche hier oben sein, oder glaubst du, das würde auch funktionieren, wenn die Nee. hier ist? Die Wasseroberfläche muss auf jeden Fall hier oben sein, weil sonst hast du kein System. So, das heißt, wir versuchen erstmal die beiden Hauptlöcher zu benutzen. Das ist jetzt eigentlich auch eins der ersten Dinge, das da mal aufzuschrauben. Das sind so 2 Dichtungen einfach mit dem Gewinde, das wird so durchgesteckt und dann so drauf und dann kann man hier wieder das andere Ding aufschrauben. Dann hier wieder eine Dichtung, dann den. So. Guck mal, diese hier, das sind so Quetschverbinder und da kann man einfach hier auf das Ende, dieses Ende hier aufstecken und damit das Zeug nicht sich zusammenquetscht, kann man die hier eigentlich da reinstecken. Das presst jetzt quasi diesen komischen Ring zusammen. Ich will es halt auch nicht übertreiben, aber am Ende, wenn es brennt, können wir nichts mehr machen. Und da? Da können wir es direkt einschrauben. Und jetzt hoffe ich, dass das kalte Wasser hier unten durch das Gefälle ins Feuer geleitet wird, sich erhitzt, durch die Thermik hier hochkommt und dann hier quasi eine Sogkraft entsteht und hier das heiße Wasser wieder der Badewanne zugeführt wird und das Ding dann schneller heiß macht, als das Ding ausgeht. Gut, ich bin ja schneller als erwartet. Aua! Mal halt das Wasser aus, ja? Jetzt sieht man auch, wie es richtig hier rausströmt, die Hitze. Boah, jetzt wird es hier richtig warm. Oh, jetzt fängt es wieder an, Achtung. Das heißt, man braucht genau die richtige Temperatur, dass es sozusagen erhitzt und hochsteigt, aber nicht kocht.